Ja, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Golfit. Heute erwartet euch ein spannendes Video. Wir werden heute auf dem Meme Map spielen. Und Wir werden uns ja, viel, viel Schmerzen zufügen selber. Viel Spaß beim Zuschauen. Spaß. Wir haben technische Probleme gehabt. Ja. Irgendein Problem gewesen. Batterie ist leer. Ja, was ist für ein Scheiß? Wo geht's da durch, Mann? Ja, dort vorne irgendwie. Oh shit. Der hat so einen geilen Trail, ich kann das auch haben. Ey, ich muss mir auch das Spiel holen irgendwie. Ja, es ist wirklich richtig gut. Ich Lohnt es empfehle sich? das. Es Ja. lohnt sich Super sehr. gut. Also, So, Ah, ich bin drinnen. Du kannst Hä? gar nicht rein. Selbst wenn du rein triffst, du gehst einfach durch die Map durch. Das ist nicht der richtige Ort. Nein, es ist doch das andere. Oh, wie ist das nochmal gegangen? Man hat irgendeinen Ah. Fehler gemacht. Ich glaube, wir müssen dort rüber, aber du kannst auch noch wollen. Ja, ich bin jetzt dort. Hä? Oder doch nicht. Ja, irgendjemand ist dort drinnen und ist dort festgepackt. Ich seh's. Hey, what the fuck? Hä? Was ist das für eine Den Scheiße? Tipp kannst du aufgeben. Ja, was ist das für eine Scheiße? Das ist halt die scheiß Meme-Map. Hä? Was ist er jetzt da? Das ist festgepackt. Das ist festgepackt. Ah, ich glaube, der Erste, der reinkommt, kann nachher das steuern. So, jetzt ist, glaub ich, gestanden dort. Und dann kannst du sie halt nicht reinlassen, die ganze Zeit. Ja, gut. Ja, aber dann, ich meine, die Map kannst du eigentlich nur, sag mal, besiegen, wenn du sie schon mal gespielt hast. Hast du irgendwie eine Wand? Hä? Oder? Ich bin gerade, da ist eine unsichtbare Wand. Nein, da. Hä? Doch, look! Hä? Was ist jetzt das wieder für ein Scheiß? Ja, aber es müsste halt schon ein bisschen möglich sein. Es muss doch irgendwo ein Weg geben. Hä? Du kommst hier nicht durch! Aber wie ist der eine dort rübergekommen? Ich Du kann musst da, du es. musst Ich von Anfang, bin du musst durch. von Anfang. Oh shit. Hä, wie bist du denn hingekommen jetzt? Ich bin durchgeglitscht. Hä? Darf ich sagen, Oh ja, ich schaff's. Ja, ich auf andere so Weise da kannst du hinten auch machen, gekommen. aber ich bin durch die Wand dort durch. Ah, ich bin gerade mit dem Boxhändchen mich gerade aufgeboxt und ich bin wieder am Schluss. Das kann jetzt nicht wahr sein, Ja, oder? du musst durch die Wand dort durch. Du Nein, kommst nein, sonst schau. nicht durch. Schau, ich bin da drin. Du Das kannst boxt einfach. dich raus. Du musst durch die Wand durch. Wie? Ist echt durch eine unsichtbare Wand durch? Nein, nicht, du musst durch die Wand, wo eigentlich eine sein sollte. Aha. Meinst du, eine ist so gar Die keine Wand? rechte. Was ist das für eine Die bist du. Scheiße? Schau, er ist rausgeschlagen worden! Siehst du, so kommst du rein. Alter, stark. Alter. Der probiert es jetzt die ganze Zeit. Schau. Er checkt's nicht. Er checkt's nicht. Ja gut, dass du seine Fehlversuche die ganze Zeit schneide ich schon raus. Nein, das ist eben lustig. Der Pan Mitschki, der schafft's auch nicht. Probiert's die ganze Oh shit! Zeit. Oh shit! Macht Der ist von immer- ganz hinten reingetroffen gerade. Oh, direkt treffen zählt wahrscheinlich sogar noch. Ah, das ist wieder irgend so ein Scheiß. Ja, nein. Ah, klar, ja. Warte, wie ist das nochmal? Ah, ich weiß, glaube ich. Wie kann man nochmal auf teleportieren? Nein, du musst, glaube ich, da unten an der Also, wie Seite kann man entlang, oder nicht? teleportieren? Man kann sich doch zurückdingseln. R, mit R kannst du einfach zurück. Aber du musst so da geht's unten nicht, durch. das ist klar. Du musst da hinten unten durch, glaube ich. Nein, ich komm grad auch nicht. Ja, wieso krieg ich mich da einen Spaß jetzt weg? Hä? Ah. Ich weiß, du musst rückwärts voll reinhauen. Oh mein Gott, wo fliege ich hin? Ja, okay, das ist viel zu stark. Wo führt das an der Seite neben der Bahn? Dort geht's nicht durch, das tut dich auch Ah, nicht. wegspawnen dann. Entweder ich laufe viel zu wenig fest oder viel zu Ja, fest. du kannst fast nicht fest. Mal, du musst. Oh ja, ich glaube. Nein. Du musst dort. Ich bin übergekommen, aber ich bin sogar zu weit gekommen. Hä? Wie? Lol, wo bin ich da? Lol, lol, wo bin ich? Ich bin da in der Luft irgendwo am Schweben und kann jetzt so hinten reingehen. Oder? Ja, hä? Nein, Ich kann nie, never so viel Schwung geben. Du musst den ganzen Tisch brauchen. Wenn ich den ganz brauche, dann kann ich es nicht mal richtig erkennen. Das ist Ja. mir kann ich einfach nicht geben. Ah. So, jetzt vielleicht. Oh ja, ich hab's geschafft, glaube ich. Ich bin genau einer dran ins Loch hineingeflogen. Ja! Jawohl! Nein, niemals. Ich bin gescammt worden. Ich bin gerade ins Loch reingegangen und es hat so einen Buzzer-Sound gegeben und du kommst gar nicht rein. Ah, geil, ja, wieso nicht, oder? Hä, wie, ich bin stolz. Hey, das ist doch nie so Ich bin gerade schlimm gescammt gewesen. worden. Mal, die Map ist immer schon so schlimm gewesen, da habe ich die nicht wollen spielen eigentlich. Die oben ist irgendwie das Loch, aber. Ja, das ist jetzt das Neue, was jetzt, nachdem ich reingefallen bin. Einer muss immer zuerst ins Fake-Loch rein und dann spawnt das andere oben erst. Ja, bitte. Niemals schaffe ich so viel Schwung. Ja, ich bin übergekommen, glaube ich. Ja. Ich habe keinen Schlag mehr bekommen. Ja, genau. Ich habe keinen Schlag mehr gehabt. Nein, ganz ehrlich. Bumm. Keine Chance. Also man jetzt schon irgendwie Die Map hat überhaupt keinen Spaß. Das ist einfach nur das Leiden. Ich glaube, das ist. Oh, das ist hure AIDS da unten. Du kannst Pech haben oder nicht. Ah, was passiert bei mir? Entweder du kommst irgendwie rein oder nicht. Ich bin reingekommen. Muss ich jetzt einfach so lange da rein warten, bis ich Glück habe? Ja, wenn du Pech hast, dann kommst du nie rein. Oh. Du musst gar nicht hoffen. Mann, ich bin ja gerade verdammt nicht gesehen. Ich glaube, das wird nicht. Nein! Ich bin da Hey, innen angehalten. Warte, ich kann jetzt reingehen. Schau kurz falsch. Jawohl. Das ist ein großer. Nein, wie kannst du das kommen? Und wie kannst du das beschießen? In der einen muss aber die Map irgendwie fast kennen, weil. Doch etwas nicht richtig sein. Was wrong, ja. Oh Gott. Die Musik ist nicht falsch. Ja, Nein, ich hab danke. dich getroffen, du Wichser. Jetzt kommst du ja wieder rüber raus. Hinten raus. Nein, die Map, die ist so dumm gemacht, dass sie jetzt so Zacken sind, dass du nicht durchkommst. Da nicht der Weg, da mit der Das ist jetzt schon Kurve. nicht wrong, was ich da genommen habe. Andere Weg hat's ja nicht gehabt. Ja. Wo ist das Loch jetzt überhaupt? Ist es weg oder was? Alter! Ach, wieso tun wir uns so etwas an, Alter? Oh mein Gott, Ja, Mann, ich hab's jetzt wieso? schon geschafft. Also komm, das ist eigentlich easy. Nein, die ist Kurven, Mann! Ja, Komm, ja, schau, kommst einmal dran, wirst grad zurückgeschlagen wieder. Hä, nein, ich bin easy durchgekommen. Nein, mich hat's immer wieder abbremst und der Graz hintergeschossen. Du hast den richtigen Winkel nehmen. Hä? Hä, wie könnte das? Wie schafft er das? Nein, hä? Ja, komm! Ich schaff Ich hätte das gerade können verschießen. Hä? Ah, oh mein Gott, das ist ein Gra Das ist doch nicht dumm, sondern geh rein. Ah, endlich, das auch geschafft. Gut, schön. Ja, Wie ist das denn mit dem wenigsten Schlägen gewinnt? Ja. Okay. Das ist Ich kann nicht- das weiss ich noch. Ah, Das ist nochmal der Trick gewesen. da Das nicht. ist Du musst so die einfach Hälfte Glück haben. dort. Du musst einfach Glück haben. Ja, und je nachdem bist du sogar noch rausgekickt. Alter Mann! Oh. Ach Mann, komm! Oh, jetzt kommt Nein! Jetzt kommt die Glück. Das könnte lange. Das sieht gut aus. Es Ja. ist so knapp gewesen. Nein, ich verkacke auch wieder. Kommt doch nicht Oh, ich hab's fast geschafft. Ey! Er hat Hole in One gemacht. Ey. Ja, genau, fix. Oh, warte, ich schaff's auch. Ich bin von oben direkt dort reingetroffen. Oh mein Gott! Das wollte ich gerade sagen, das könnte eigentlich auch ein Weg sein. Von Alter! Nein, wie kannst du das schaffen? Oh, der. Ah, wieder zu wenig. Oh, das wird jetzt knapp. Ah, schade. Nein! Schade. Ja, komm. Komm, Silent Master. Hey, der Silent Master darf nicht. Komm, komm. Oh, ja. Komm. Ja. Schön, der Silent Master hat richtig Pech gehabt gerade. Der Silent Master hat keine Chance. Nein. Nein, das ist jetzt Nein. unfair. Das ist jetzt unfair. Nein, was ist da nochmal der Trick? Ich glaube, ja, das Portal dort vorne wahrscheinlich. Es ist aber immer durchs Rechte gegangen, soweit ich weiß. Du musst mit der Rampe dort raufkommen. Oder nicht? Aber es hat auch irgendwie wieder so einen Troll gegeben. Ich weiß noch. Gibt's das auf der Map irgendwo schon nicht, Öli? Ja, ich weiß, aber. Interessanter Ansatz von mir. Nein, ich bin gerade wieder am Anfang. Du Lügner. Ich kann mal in das andere Nein. Rad rein. Ich habe von etwas richtig Schlaues. Nein, das hast du nicht. Ja, weißt du, was hättest du schon können machen? Du hättest Weißt du, hast du einen Schreck gerade gehört? Nein. What are you doing in my swamp? Weißt du, was hättest du schon können machen? Du hättest können über die Rampe wie ich direkt rein. Bist du nicht direkt rein? Ja, ich bin ins Loch gelandet. Aber es ist viel Glaub ich nicht. einfacher. Ah, ich weiß, du weißt. Oh, Weiss, wo das die habe ich sind. nie geschafft. Ja, dort, aber ich habe irgendwie so gedacht, da oben ist irgendwie eins, wo man Dort hinten ist rauffahren eins. kann. Ja. Only Wie ist Stunts das allowed. Ah, ich weiß. Ah. Wir wissen jetzt einfach, was das für ein Leid ist. Ah ja, das ist das, wo man so richtig Du richtig Glück musst haben. Ja, oh nein. Das könnte sein. Das ist ein recht mittlere. Ja, ich bin drinnen Nein. gewesen im Fall schon fast und bin wieder rausgegangen. Ah. Das Ding ist, das ist so, du kommst nicht rein, außer du kommst direkt rein, das ist das Ding. Ja, aber ich war eigentlich Du schon haltest da aber nicht an. Ich war am Ecke gewesen. Oh. Ja, genau das ist bei mir auch so gesehen. Fast rein. Nein, wer hat mich jetzt weggekriegt? Der Silent Master hat dich weggekriegt. Ja, aber wenn ich in die Mitte rollst, kann es sein, ich glaube. Ja, er ist reingekommen, ja, genau. Ah ja, schön. Da. Ja, schade. Ja, nein, wenn du in der Mitte bist, kannst du es ganz vergessen. Ja. Das Oh, der geht schön. Ja. Ja, das Wieso haltet er auf einmal wieder an? Ja klar, alle schaffen es, außer ich. Ja klar, oder? Wieso sollte ich es auch schaffen? Ja, das könnte sein. Ja, das ist zu weit rechts. Du musst gerade am Anfang schön in der Mitte landen. Da schau, da bin ich jetzt in der Mitte. Ja, Wie das mehr wollte das ich in der langt Mitte schon nicht sein? mehr, das langt schon nicht mehr. Du musst genau in der Mitte sein. Das kann gerade wahrscheinlich schon wieder Da! länger. Also, im. Hä? Nein, das langt Ich bin nicht. Du genau musst Ich bin genau in die Mitte vom Boost gekommen dort unten gerade. Genau in die Mitte. Genau in die Mitte. Ja, nein, du darfst Ah, geil. nicht im Boost, du musst schon vor dem Boost wie in gerade Richtung haben. Du Ja, musst gerade am Anfang in die Mitte. Ja, das ist schon eigentlich Da, schau, schon Da bin ich gerade in der Mitte. Denkt schon nicht mehr. Warte, wenn ich jetzt zurückrolle auf das Ding. Ah ja, klar. Du musst direkt da in die Mitte, ganz fein. Du musst Ich die kann Wand aufgeben. wie so runterrollen. Oh, das weiß ich nicht. Was ist nochmal der Trick gewesen? Map ist so scheiße. Warum tut man sich so etwas freiwillig an? Ich verstehe es nicht. Für unsere Zuschauer. Da ist doch irgendetwas dahinter, das geht sicher nicht. Ja, okay. Ja. Alter! Hä? Hä? Okay, in dem Fall. Hä? Ich hab's nicht gewusst, ich muss genau in die rechte Ecke schießen oder in die linke. Was für ein Platz bin ich jetzt? Ja, fuck, wir holen fast den Silent Master auf. Also du nicht, aber ich. Ja, 22 haben wir das vorgegeben, ja klar. Gut, ich tue den Silent Master noch einholen für uns. Hey, was probiert der? Warum ist jetzt wieder da oben? Den musst du noch einholen, der macht irgendwie einfach nichts. Der wollte IQ-Plays machen. Und das muss er jetzt checken. Nein, ich nicht. Hä? Hä, was schießt der denn? Er was von hinten reinrollen? Ja. Es ist eine Idee, aber nicht die richtige. Aber ich weiß ja, beim ersten Mal haben wir das auch nicht gecheckt. Das ist wirklich ein erfahrener Spieler in dem. Was macht er? Ja, das sieht eigentlich der Kanone bei uns so aus. So, ich komm. Hat sie jetzt auch gecheckt? Hat's Ah, gecheckt. Schade. Aber du hast ihn gut aufgehalten jetzt. Ah, ich weiß, Ja, da das musst ist du doch Glück auch so ein haben. Glücks. Ja. Da habe ich mal ein Hole-in-One gehabt, glaube ich. Ah, plus ein Stroke habe ich bekommen, ja klar. Ja gut, plus Easy. 1 ist ja gut. Also ist normal. Wo ist das Ziel überhaupt? Ja, das ist da irgendwo ganz zufälligerweise. Minus ein Stroke, let's go. Ah, das gibt's ja da auch noch. Ach, Vollgas reinschlagen mal. Oh, minus 1 Stroke, ja. Du musst halt irgendwie wissen, wo das genau Nur mal ist. minus ein Stroke, ja geil. Das ist einfach Glück. Ich glaube, ich weiß, was es ist. Es ist ein bisschen grösser offen dort. Mit dem minus ein Stroke. Ich mach die ganze minus ein Stroke, was bringt mir das? Minus 2! Gibt's auch noch im Fall. Schon der minus. Ich lande genau die ganze Zeit im genau im gleichen immer. Aber wo ist es? Minus 2 schon wieder. Man kann doch ins Minus gehen, hab ich gemeint. Alter, nein. Minus 2? Hä? Doch, man kann ins Hä, es Minus ist halt- gehen im Fall. Ich habe die ganze Zeit drei Strokes, obwohl ich Minus mache, auch wieder immer. Aber hä, wo ist das? Ich hab's das gar nicht. Oh. Ja, ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Wieso? Oh la! Ich habe Glück gehabt! Nein, ich Also glaube, Hä? wieder minus Der Silent Master hat gerade Hole in One gemacht, das ist schon ein bisschen sus. Wie Ja, geht gut, wenn man das? die ganze Zeit Minus hat. Hä? Ja, so fest? Hey, ja, wie? Mich kann ich nicht mehr. Ja, mir. Hä? So, hast du Ich hab's mit null geschafft. Warum zeigt das bei mir nicht? Bei mir jetzt voll gepackt, ich habe eigentlich abgezogen bekommen, aber mir jetzt nie richtig wirklich die Minus gemacht. Ich habe so viel Minus 2 die ganze Zeit. Okay, ja, das ist jetzt. Glückssache und es schafft er nicht. Oh. Komm, komm! Ja! Hole in One! Endlich mal Glück auf deiner Seite wieder. Und so unverdient. Ah, Mann. Komm. Ja! Ich hatte eins abgelenkt. Nein! Oh, Scheiße. Oh, das könnte Nein, werden. Denkt nicht. Nein. Ah, Mann, immer so knapp irgendwie. Das könnte. Ja, wieso geht's safe? Muss ich, wenn ich es geschafft habe? Aber der Silent Master ist. Oh mein Gott, er kommt so knapp nicht. Ja. Weil das hast du Okay. geschossen. Hä? Was wie? Ich habe einfach irgendwie, Oh. es ist einfach gegangen. Ich habe in die Oh, kann Mitte. Ja, ich hab's auch geschafft. Oh. Hey, das ist Im lang Bridi. schwierig gewesen. Aber ich habe es geschafft, senden mit dem Silent Master. Aber nur Notfall kicke ich ihn. Ah, wie blöd bin ich. Ich habe voll geschossen, wenn die alle im Weg sind. Musst du auf das Fass hinein da? Ah, verdammt, hure knapp. Ja. Ah, hä, wo kommen wir da hin? Thank Mann, you es for kann doch nicht sein, playing. dass ich immer das schlechte Timing habe. Jawohl, ich bin der Erste. Ja, please rate if you enjoyed the map. Ganz sicher habe ich es nicht genossen. Hat der Silent Master schon geschafft? Ich weiß nicht. Nein, der rollt mir. Ist mir egal, der gewinnt jetzt nicht. Es ist jetzt vielleicht Jawohl. ein bisschen assi gewesen. Hä, aber Der wie hat's nicht kommen wir geschafft. nicht rein? Er hat es nicht geschafft, nein. Wenn Öni im Server ist, dann schafft es niemand. Komm. Ja, komm! Sorry, aber ich kann ja nicht mehr. Also irgendwie die Empfindlichkeit mal ein bisschen da. Du musst einfach im richtigen Moment und die scheiß Plattformen nicht dort sind. Aber ich kann gar nicht so fest pushen. Siehst du, wenn ich so voll durchziehen will, dann bricht es schon ab. Hä? Du musst schneller, nicht weit. Du musst schnell. Ich kann nicht mehr schneller. Mir bringe ich fast nicht hin. Gott Boah. verdammt nochmal.